Wenn wir die Kultur verlieren, dann verlieren wir Europa. Ich habe das schon ein paar Mal gesagt, aber heute ist es noch mehr dringend wie je, für darauf zu insistieren. Da denken doch vielleicht ein paar von euch, hat Bertolt Brecht nicht einmal gesagt, erst kommt das Fressen und dann die Moral. Haben wir wirklich nicht mehr Wichtiges und Dringendes an Europa zu diskutieren? Also wirklich der Moment für über die Kultur zu schwätzen. An einem Moment, wo es an rundherum Europa mehr wie genug Probleme und Konflikte gibt. Großbritannien hat dezidiert, die Union zu verlassen, Populisten gewannen immer mehr und Terrain, und auf der anderen Seite vom Atlantik wird ein Präsident gewählt, wo Europa nicht genau weiß, wie eine Politik sich von ihm zu erwarten ist. Aber das eben just gerade aus diesen Gründen, für was es wichtig ist, über die Kultur und über Europa zu schwätzen. Weil als gemeinsame Werte die Einigkeit von unserer Union auch durch die kulturelle Diversität ausgedrückt gehen. Als gemeinsame Kultur schweißt als Europäer an gegenseitigem Verstehst du mich zusammen. Durch die Kultur übersetzen, verstehen wir den anderen, mit seinen Unterschieden, mit seiner Eigenart. Mit der Kultur können wir als Werte auf eine universelle Manier ausdrücken. An einem Moment, wo Europa alle gerüsselt wird, ist es wichtig, darauf hinzuweisen, dass das Fundament, auf das wir Europa aufgebaut haben, eben gerade als Werte sind. Wir können als Zukunft dafür auch nicht auf Sand aufbauen. Wir brauchen eine solide Basis. Und als kulturelle Diversität stärken, heißt als europäische Kohäsion und als Möglichkeiten für zusammen etwas zu erreichen, auch stärken. Dafür habe ich letzte Woche hier im Parlament eine Konferenz organisiert von der kulturellen und kreativer Industrie aus ganz Europa. Hauptthema von unseren Gesprächen war die Zukunft von der kulturellen Diversität am digitalen Zeitalter. Die neuen digitalen Akteure wie die GAFA, also Google, Amazon, Facebook, Apple, und die neuen chinesischen Spatten, Baidu, Alibaba, Tencent, haben man näher wie die Artisten bezahlt gehen, klar unterbrach. Sie kreieren ein Produkt, die wird im Internet gratis verteilt, und eventuelle Revenuen über Publizität gehen von den Plattformen an die Tasche gestochen. Die kulturell schaffend gehen regelrecht entgegnet. Dafür müssen wir neue Lösungen sichern. Neue für die Kultur überlebensfähig zu machen. Für das auch dieser Sektor auf vollem Umfang von den neuen und großen Opportunitäten vom digitalen Zeitalter profitieren kann. Man muss für dich dafür sorgen, dass der Wert von der Kultur auf eine gerechte Manier zwischen dem Kreator und dem den Kulturgut exploitiert, abgedeelt wird. Just so können wir garantieren, dass die kulturelle Industrie sich weiter an ihrer ganzen Diversität entwickelt. Die die mich besser kennen, die wissen, dass die Kultur von Europa mich an meinen Überzeugungen geprägt hat und dass die Europa von der Kultur das ist, was mich immer an meinen Aktionen begleitet. Das war so, das ist so, das bleibt so und das geht noch mehr notwendig an unserem neuen Zeitalter vom Internet.